Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum HP 14. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein HP 14 komische Geräusche macht, könnte das auf einen defekten Festplattenschaden hinweisen. Diese Geräusche entstehen häufig durch mechanische Probleme oder Abnutzung der Festplatte. Wenn das Problem nicht rechtzeitig behoben wird, kann dies zu einem Datenverlust führen und die Funktionalität deines Geräts erheblich beeinträchtigen. Um mit der Reparatur zu beginnen, benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, antistatische Handschuhe und eine neue Festplatte, falls die alte defekt ist. Zuerst musst du das Gerät sicher öffnen. Schalte dazu dein HP 14 aus und entferne das Netzteil. Drehe das Gerät um und löse die Schrauben auf der Unterseite. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort zu lagern, damit du sie später wieder verwenden kannst. Wenn du die Unterseite entfernt hast, suche die Festplatte. Diese ist in der Regel in einem Schacht montiert und mit zusätzlichen Schrauben gesichert. Löse die Schrauben vorsichtig und ziehe die Festplatte heraus. Achte darauf, dass du dabei keine benachbarten Komponenten beschädigst. Trenne die Kabel, die mit der Festplatte verbunden sind, bevor du sie herausnimmst. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Um die neue Festplatte einzubauen, stecke sie einfach in den Schacht und schließe die Kabel wieder an. Befestige die Festplatte mit den Schrauben, die du zuvor entfernt hast. Achte darauf, dass alles fest sitzt, aber übertreibe es nicht mit dem Anziehen. Jetzt kannst du die Unterseite deines HP 14 wieder anbringen und alle Schrauben festziehen. Stelle sicher, dass alles korrekt sitzt, bevor du das Gerät wieder einschaltest. Wenn du dein HP 14 wieder einschaltest, sollte es normal laufen und keine komischen Geräusche mehr machen. Um zu verhindern, dass dieses Problem erneut auftritt, empfehle ich, regelmäßig Backups deiner Daten zu machen und die Festplatte auf mögliche Fehler zu überprüfen. Halte dein Gerät sauber und achte darauf, es vor physikalischen Stößen zu schützen. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.